Wetter heute so schön. Haben wir hier einen Sniper irgendwo? Sniper sind hinter uns, glaube ich. Ja, die Sniper aber auch ein bisschen. Na? Wo sind die jetzt? Ganz oben oder was? Ja. Hit! Ach so, du bist hinter hinten. Das habe ich nicht gesehen, entschuldige. Hier oben. Hey, komm mal hier hoch. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, 10. Hit! Ja, guck mal, da kommt doch einer. Ja. Hit! Kannst du irgendwo gleich in Deckung springen? Warte. Ah, Scheiß. Dornstrauch-Scheiß hier. Hit! Nur eine Flagge? Ist die andere nach hinten noch oder wie? Ist da hinten in der Ecke einer? Wir haben da oben rechts die Flagge verloren vorhin. Liegt die noch da?
Steh mal auf. Steh mal auf. Steh mal auf. Lauf! Lauf, kleines Mädchen, lauf. So, Vielen Dank. für die Blumen. Hier, Björn, Björn. Ja, hier. Da ist er. Da ist er doch. Ja, ich höre mal. Da vorne. Er ist markiert. Nee, da vorne, direkt vor dir, 12 Uhr. Siehst du die beiden nicht? Da, siehst du es? Die beiden da ganz direkt vor dir, 12 Uhr. Ich sehe ihn da rumlaufen. Wo denn? Direkt hier vor uns, siehst du dich nicht? Der ist andere? Hört! Und los! Geht dort! Wir gehen alle nach Hessen. Für Wasser! Für Wasser! Da ist aber noch einer. Ja, links. Sucht die Fahne! Dann holt die Fahne runter! Hier vor, geradezu. Wird geholt gerade. Geradezu in Senke. Head! Lass uns mal die Position erhöhen. Björn, pass auf, direkt rechts von dir wahrscheinlich am Hügel in der Senke, da wurde ich abgeknallt.
Ed? Boah, dieses scheiß Gestrüpp hier, Alter. Oh, das kommt von oben runter. Sorry. Da erstmal zum Spawn zu uns hin, oder? Da sind unsere nämlich alle. Björn, schmeißt du geradezu zu dir? Gerne, wenn wir nachrücken. Ich wollte hier vorne direkt vor mir schmeißen, Rauch. Können wir die von der Seite vielleicht? Rot. Ja. Hinter euch! Die greifen gerade Haus 10 an. Höhe Lazarett. Der Taliban-Stützpunkt da hinten. Wo der Kram ist und die Holzkabuff. Die müssen an der Kreuzung sein da vorne. Ein paar mehr. Die wollen jetzt gerade Haus 10 angreifen, unseren Bunker 10. Ed! Ja,
noch hin. Björn, links von uns, Richtung Hesko. Hey, ja, wir bauen hin oder nicht? Ja. Rot? Ja, gut. Den hab ich sogar gehört. Björn, ich gehe mal weiter so rum. Ey, wir müssen weg hier, Alter. Naja, wir sind schon